Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines, da bei mir auf dem Kanal, und wir steigen schon ein. Wir haben da ein paar kleinere Probleme, aber keine größere, und das finde ich schon mal recht gut so, weil ich habe so einiges vor heute. Jetzt meine ich. Es ist doch schon wieder eine Woche vergangen seit meiner letzten Aufnahmesession. Ich hoffe, ihr entschuldigt mich, dass ich das immer wieder so sage. Vielleicht interessiert es euch ja gar nicht, wie und wenn und wieso und überhaupt ich aufnehme. Aber ich denke da gar nicht größer darüber nach, wenn ich solche Sachen rauslasse, weil ich finde es irgendwie doch noch cool, wenn, ich meine, ich schaue ja auch Let's Plays und da finde ich es interessant zum Hören oder zum Wissen, wenn das die einzelnen Folgen aufgenommen worden sind. Ich mache es ja so, ich halte es so, dass ich immer gerade mehrere Folgen miteinander aufnehme. Also mit mehreren meine ich meistens so zwei, drei. Ich mache wieder eine kleinere Pause. Und naja, auf Kommentare kann ich natürlich jetzt nicht allzu gross eingehen, weil ich nicht allzu viele Kommentare bekomme, leider. Fände ich noch cool, wenn sich das irgendwann mal würde ändern, aber hey. Man wird sehen, man wird sehen. So, jedenfalls schauen wir uns unsere kleine Stadt mal an. Es ist wirklich eine kleine Stadt momentan, wir haben 21'000 Einwohner. Und ich habe jetzt schon ein kleineres Problem gesehen, und zwar die Verschmutzung da, die gefällt mir ja gar nicht. Das heisst, ich muss wirklich langsam aufpassen, wo dass ich überall Wohngebiete mache und wo dass ich Industriegebiete sein oder machen oder wie auch immer. Jetzt muss ich mal schnell schauen. Also das da ist eine zweiseitig geführte Straße. Ist denn das nötig? Ich glaube schon. Ja, das ist es so. Jetzt würde ich nämlich gerne da noch Industriegebiet machen. Und dafür aber da oben das Industriegebiet wegnehmen. Oder dann das da wegnehmen. Nein, das bleibt. Das muss da bleiben. Oder das da wegnehmen. Obwohl, da habe ich, glaube ich, irgendwo eine Müllverbrennungsanlage, die natürlich sehr viel Verschmutzung macht. Ich weiß es nicht. Oder mache ich einfach da überall Industrie? Ich weiß es nicht. Ich mache es einfach. So, entschieden, ich mache es einfach. Einfach so, weil, wieso nicht? Also da komme ich von daher, das heisst, ich müsste dann so da irgendwie aufbauen. Machen wir doch. Und ich mache dann das so, dass ich dann wieder Einbahnstraße mache. Jetzt muss ich nur überlegen. Jetzt da habe ich noch eine, die in beide Richtungen geht. Ist das nötig? Ja oder nein? Eigentlich ja. Durch meine dämliche Strassenführung, obwohl so dämlich finde ich sie nicht einmal. Weil wenn man so den Verkehrsfluss anschaut, es hat zwar Stau, aber wenig. Ja. So wenig ist es auch nicht. He? Aber durch das, dass sie natürlich alle wollen ins Industriegebiet, teilt sich das schon mal relativ gut auf. Ja, es teilt sich gut. Also mich dunkt, es teilt sich gut auf. Ich muss mal schauen, dass der Stau nicht allzu gross wird, sonst habe ich da ein kleines Problem. Und er wird eben schon doch recht gross. Jetzt überlege ich mir, wie wäre es denn, wenn ich würde da nochmal einen Kreisverkehr machen. Schauen wir uns das Ganze gerade mal schnell an. Ein Kreisverkehr. Da haben wir einen Kreisverkehr. Und zwar würde ich den gerne irgendwie da so machen. Da. Da würde ich den recht cool finden, aber dann einen grossen natürlich. Wir bauen ja immer im grossen Stil. Ich meine, wieso auch nicht? Und wieso geht das nicht? Der Ort ist bereits belegt. Ja, das weiß ich, aber wieso denn? Oh, da. Schon gesehen. Wegen dem da, da ist unsere Müllverbrennungsanlage. Die ist ein bisschen ungeschickt gebaut. Ich würde sagen, wir platzieren die neu. Und zwar da. Bam. Einfach so, weil wir es können, weil da müssen jetzt sowieso ein paar Häuser weichen. Wenn ich da den grossen Kreisverkehr mache. So gern. Etwa so. Bam, einfach mal machen. Wieso auch nicht. Jetzt muss ich mal schnell schauen, dass ich jetzt zuerst einmal die Straße wegmache. Die Straße muss weg und die da auch. Und die da auch. Genau. Dann kommt da nämlich, jetzt muss ich da rein, kommt da eine grosse Einspur, also eine Einbahn rein. So. Und dann da auch. Was ist? Oh, das ist Strom. Das ist ungut. Jetzt muss ich mir überlegen, was ich da für eine eigene. Nein, ist auch blöd. Obwohl. Nein, eigentlich nicht. Wie wäre es, wenn ich die Straße, die von da oben kommt, würde gerade da reinleiten? Dann können nämlich die, die da oben wollen, könnten gleich noch da durchfahren und die, die. Obwohl, nein, da gibt es einen garantierten Stau. Nein, ich glaube, ich mache es einfach so. Wieso nicht mit der Freistraße fahren? Nein, das ist blöd. Vielleicht so. Ja, so, das sieht doch nicht mal ganz schlecht aus. Machen wir jetzt einfach mal auf Bamsk. So, und dann muss ich da natürlich den Strom wieder neu ziehen. Mache ich doch gerade schnell. So nämlich. Haben wir natürlich wieder überall Strom. Das ist sehr gut, das ist sehr wichtig. Und jetzt mal schauen, wie sich der Verkehr verhaltet. Ja. Verhaltet sich nicht gerade sehr gescheit. Ich frage mich nach wie vor, was passiert, wenn ich die Verbindungsstraße einfach so wegmache. Weil da gibt es ja garantiert weniger Verkehr. Wieso machen die das? Ich lasse mal ein bisschen schneller vorlaufen, weil mich dunkt ja, die Autos, die haben ihren festen Ablauf und mit der Zeit werden die da gerade runterfahren. Also ich hoffe es, dass es so wird sein. Und sonst tut mir das ja schon sehr leid. Mal, jetzt fängt es an. Jetzt kommen da die ersten, die geradeaus fahren. Aber ich frage mich schon, wieso das so viel da außen rumfahren. Ich verstehe das nicht so ganz. Ich verstehe es wirklich nicht so ganz. Wieso ist das so? Ich verstehe es nicht. Es kommen zwar jetzt schon immer wieder ein paar Autos, die da oder abfahren, aber viele fahren einfach den langen Weg da ins Industriegebiet runter und ich verstehe nicht, wieso. Oh, mal, jetzt verstehe ich, wieso. Jetzt verstehe ich, wieso. Okay, wie wär's denn, wenn ich Also das sind die, die gerade rausgehen. Es hat sicher irgendwo, noch mit anders muss es Stau geben. Ah, wir sind wieder mal bei so einer Staufolge. Ja, genau da. Da staut es jetzt, weil da hat es jetzt viele, die wollen natürlich aus dem Industriegebiet raus. Oder respektive dann da rein. Das heisst, es braucht trotzdem irgendeine Verbindungsstraße von da, da rüber. Ich bin jetzt gerade ein bisschen überfragt, wie ich das soll machen soll. Ich Ich weiss es gerade nicht. Das ist ein bisschen blöd. Was, wenn ich jetzt da noch eine Straße mache? Ich mache es einfach. Einfach so, wie ich es kann. Nein, so hätte ich es gern. Und zwar so. Mal schauen, ob es jetzt da einen Stau gibt. Wahrscheinlich schon. Davon gehe ich jetzt mal ganz stark aus. Ja, jetzt kommen jetzt schon mal ein bisschen mehr Autos da durch. Obwohl, so viel mehr sind es auch nicht. Und eigentlich mit einem größeren Verkehrsaufkommen da gerechnet, weil ja natürlich das eine kleine Abkürzung ist eigentlich. Oder ich habe jetzt natürlich eine riesen Idee. Eine riesenhafte Idee habe ich jetzt gerade. Wie wär's? Ich mache es jetzt einfach einmal. Ich probiere jetzt etwas. Da kommt alles wieder weg. Das da auch. Und das da auch. Und das da auch. Das braucht es eigentlich alles nicht. Weil ich mache jetzt da nämlich so ein Brücke. Ja, eh. Gerade übertrieben, wieso auch nicht. Jetzt mal schauen, ob ich da so gut durchkomme. Es sieht zwar voll hässlich aus, ich weiß. Aber vielleicht bringt es so etwas. Ah, Gefälle zu steil. Okay, also das heisst, den Teil müssen wir noch einmal wegmachen da. Und dann da schon mal sagen, eins nach runter. Oder zwei. So, und dann müssten wir, da müsste dann funktionieren. So. Da haben wir sozusagen da eine direkte Abkürzung da runter. Mal schauen, ob das genutzt wird, das nimmt mich jetzt echt Wunder. Na klar, wir haben jetzt gerade ein bisschen sehr viel Geld aus dem Fenster rausgerührt, aber hey, wieso auch nicht? Ah, schau, da kommen doch schon zwei, drei Autos. Ja, es wird auch ein bisschen genutzt, es wird auch ein bisschen genutzt. Finde ich doch schon mal ein bisschen positiv. Ja. Okay, dann gehen wir doch mal in das, was ich eigentlich machen wollte. Und zwar, ich würde gerne das hier kaufen. Würde ich gerne das hier kaufen und das hier kaufen. Und wenn es geht, auch noch gerade das hier kaufen. So, das sind alle, die ich jetzt noch kaufen konnte anscheinend. Vielleicht ist es nicht ganz so gescheit gewesen, das so zu machen, aber hey, wir werden es sehen. Wir werden es sehen. Es kommen jedenfalls schon ein paar Autos da über die Straße, wo sicher eine Entlastung wird sein. Ich bin mir eben am Überlegen, ob ich nicht die Straße aufteilen soll. Und zwar eine Straße, die dann da hingeht, und die andere Straße, wo vielleicht da drin geht. Oder eine, die so weggeht und dann da drin mündet. Oder da. Dass wir nicht den ganzen Verkehr da oben durch haben, sondern dass wir auch ein bisschen Verkehr können da runterleiten können. Das dünkt mich noch eine einigermaßen gute Idee. Mache ich doch. Natürlich die grosse Straße. So, und jetzt müssen wir da mal schauen, ob das funktionieren würde. Ort bereits belegt, ja. Vielleicht jetzt mal gleich schnell anhalten. Momentan geht's. So. Und dann so wieder runter. Mal schauen, mal schauen. Ob das genutzt wird. Bin ich gespannt, bin ich gespannt. Also ein Auto hat es bis jetzt genutzt. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, es wird genutzt, es wird genutzt. Bauen Sie mehr Industriegebiete. Ja, jetzt chillaxen mal. Jetzt haben wir ein Problem da. Ja, das ist vielleicht nicht ganz so gescheit gewesen. Jetzt ist die Frage, wohin wenden die alle? Dass da alles total verstopft ist jetzt gerade im Moment. Und ich meine, das ist ja nicht gerade ein kleiner Kreisel, das ist ein recht grosser Kreisel da. Also jetzt verstopft es alles. Das ist nicht so gut gewesen, also nicht so gedacht gewesen, sagen wir es mal so. Machen wir es doch so, machen wir doch da eine andere Straße noch weg, wo zu dem Kreisel runterführt. Oh, oder die Straße, aber nein, zu dem. Eigentlich müsste die Straße da drüber reingehen und dann gerade in die Straße rein. So. Mehr oder weniger. Oder? Ah, wieso geht das nicht? Muss ich jetzt die wirklich auch wieder aufbauen? Ist das so? So. So. Nein. Da. Nein. Ah. Mühsam. Strassen bauen da. Ah, jetzt. Gut, und jetzt müssen wir das Ganze natürlich runterverlegen wieder. Gefälle zu steil. Ja, du wolltest mich doch verarschen, Mann. Also, machen wir es so, dass wir da sagen, da geht es schon mal ein bisschen wieder ab. Und dann geht es vielleicht jetzt. Ort ist bereits belegt. Ja, super, danke vielmals. Oh Mann, wieso geht das nicht? Komm schon. Ah, jetzt geht's. So. Mal schauen, was jetzt passiert. Ja, wird genutzt, wird genutzt. Wir haben jetzt noch mehr Stau verursacht. Das ist wunderschön, das ist wunderbar. Ich glaube, ich werde die ganze Stadt nochmal neu machen. Aber das in der nächsten Folge. Es wird komplett alles erneuert. Das kann ich schon mal versprechen. Wir haben den Stutz dazu. Ich habe die Lust dazu. Und schauen wir, wie denn das wird rauskommen. Obwohl jetzt da der Verkehr hat sich jetzt da ein bisschen geleitet und da ist einfach alles total verstopft. Also wir brauchen ein neues Stadtkonzept und wir werden alles ein bisschen umkrempeln. Und ja, ich hoffe, ihr seid mit dabei. Würde ich recht cool finden. Und ja, bis dann. Ciao zusammen.